Hallo, ich bin Jonas. Willkommen beim Nine Nah Tree Podcast. Heute werde ich das Buch zusammenfassen und besprechen. Ungefiltert. Bekenntnisse von einem, der den Mund nicht halten kann, ist das neueste Werk von Thomas Gottschalk, einer deutschen Fernsehikone, die seit Jahrzehnten die Unterhaltungsszene prägt. In diesem Buch präsentiert Gottschalk nicht nur einen Rückblick auf seine beispiellose Karriere, sondern lädt die Leser zu einem tiefgehenden Einblick in sein Leben, seine Gedanken und Gefühle ein. Gottschalk, bekannt für seine schlagfertige Zunge und seine unnachahmliche Präsenz, bleibt auch in seinen Memoiren seinem Ruf treu und schildert ungefiltert, also schonungslos offen und ehrlich, wesentliche Erfahrungen, aus denen sein öffentliches wie auch privates Selbst erwachsen ist. Der Leser begegnet einem Mann, der immer schon den Mund nicht halten konnte, wie es der Titel verspricht, und darum seltene Einblicke gewährt, wie Entscheidungen getroffen, Krisen gemeistert und Triumphe gefeiert werden. Dieses Buch spricht nicht nur Fans von Gottschalk an, sondern jeden, der sich für die Mechanismen der Medienwelt, Fragen von Authentizität und Persönlichkeit oder einfach für außergewöhnliche Lebensberichte interessiert. Ich werde Ihnen die wichtigsten Erkenntnisse aus diesem Buch mitteilen. Erstens. Die Medienwelt aus erster Hand. Thomas Gottschalk öffnet mit seinem Buch die Tür zu einer faszinierenden Innenansicht der deutschen Medienlandschaft. Er teilt Anekdoten von den Dreharbeiten, erzählt von Pionierzeiten, als das Fernsehen noch Neuland war, und lässt den Leser an Begegnungen mit internationalen Stars teilhaben. Seine Sicht auf die Entwicklung von Unterhaltung, Quotenjagd und Programmreformen ist ungefiltert und manchmal schonungslos. Besonders eindrücklich schildert er die Veränderungen des Medienkonsums, wie das klassische Lagerfeuerfernsehen, etwa mit Wetten, das einen gesellschaftlichen Stellenwert genoss, der heute kaum mehr erreicht wird. Seine Reflexionen über die Boulevardisierung, den zunehmenden Voyeurismus und die Auswirkungen der Digitalisierung auf TV und Radio machen das Buch zu einem Kulturzeugnis einer wechselvollen Medienära. Zweitens, Persönlichkeit und Authentizität. Gottschalk beschäftigt sich intensiv mit dem Thema Authentizität, sowohl in seinem Privatleben als auch auf der Bühne. Er beschreibt, wie ihm seine Offenheit und Schlagfertigkeit zum Markenzeichen wurden, aber auch welch innerer Spagat damit verbunden ist, zwischen öffentlicher Erwartung und dem eigenen Bedürfnis nach Privatheit. Seine Reflexionen legen offen, wie schwer es ist, sich selbst treu zu bleiben, wenn die Augen einer ganzen Nation auf einen gerichtet sind. Der Autor räumt mit Klischees auf, hinterfragt sein Image und legt dar, wie Ehrlichkeit und Humor zu seinen wichtigsten Werkzeugen wurden. Gerade für Leser, die selbst im Rampenlicht stehen wollen oder sich für Fragen der Selbstverwirklichung interessieren, bietet dieses Kapitel wertvolle Einsichten. Drittens. Fehler, Rückschläge und Comebacks. Gottschalks Karriere verlief nicht ohne Brüche und Skandale. In diesem Buch spricht er offen über Fehltritte, Misserfolge und Zeiten der Unsicherheit. Er schildert die berühmte Schokoladenwerbung, aus der sich ein viel zitierter Skandal entwickelte, und reflektiert, welche Lehren er aus solchen Momenten gezogen hat. Besonders eindringlich ist seine Art, mit Kritik umzugehen. Er betrachtet Fehler als Chance zur Veränderung und zum Wachstum. Die Leser erfahren, dass auch Promis verletzbar sind und wie Talent und Charisma allein nicht immer ausreichen. Der Weg zum Erfolg ist gepflastert mit Rückschlägen. Ein authentisches Thema, das Mut macht, eigene Fehler als Lernchancen zu begreifen. Viertens. Privates Leben hinter dem Rampenlicht. Während die meisten Gottschalk mit TV-Shows und goldener Wallemähne verbinden, zeigt er im Buch einen Blick hinter die Fassade. Er berichtet von seiner Familie, Freundschaften, Einsamkeit trotz Bekanntheit und wie ihn persönliche Krisen geprägt haben. Besonders bewegend sind seine Aussagen zum Älterwerden, zum Umgang mit Veränderungen und zu der Frage, was im Leben wirklich zählt. Die Beschreibungen seiner ruhigen Momente, der Rückzug in die Natur und sein Nachdenken über Vergänglichkeit schaffen Intimität und Authentizität. Dieses Kapitel sensibilisiert für die Komplexität von Prominentenleben und zeigt, dass Erfolg und Glück kein Selbstläufer sind. Schließlich Werte, Gesellschaft und Zeitgeist
Gottschalk nutzt seine Position, um seine Meinung zu gesellschaftlichen Entwicklungen, Humor, politischer Korrektheit und aktueller Debatten auszudrücken. Dabei scheut er sich nicht, Position zu beziehen. Seine Beobachtungen zum Wertewandel, zu Diversität und Toleranz spiegeln einen Menschen wider, der immer versucht, den Finger am Puls der Zeit zu haben, ohne seine Überzeugungen zu verraten. Er reflektiert außerdem, wie sich öffentliche Debatten verändern und wie man mit Kritik und Shitstorms umgeht. Gerade in einer Medienwelt, in der schnelle Urteile und Empörung dominieren, plädiert Gottschalk für Dialog, Gelassenheit und Weitblick. Zusammenfassend: Ungefiltert ist ein Buch für alle, die den Blick hinter die Kulissen einer beispiellosen Medienkarriere wertschätzen. Wer Thomas Gottschalks Moderationen liebt oder durch seine Sendungen geprägt wurde, erhält intime Einblicke in Leben und Denken eines Menschen, der die deutsche Fernsehlandschaft wie kein anderer geprägt hat. Doch auch für jüngere Leser, die vielleicht mit Shows wie Wetten, das nicht aufgewachsen sind, bietet das Buch wertvolle Inspiration, nämlich zu Authentizität, Umgang mit Rückschlägen und der Suche nach echten Werten in einer lauten Zeit. Wer nach Orientierung in einer digitalisierten und sich schnell wandelnden Welt sucht, findet hier einen humorvollen, nachdenklichen und selbstkritischen Ratgeber. Das Buch punktet gegenüber anderen Promi-Biografien durch Gottschalks Esprit, seine schonungslose Ehrlichkeit und seinen ganz eigenen Stil. Man merkt ihm ab, dass er nicht gefallen will, sondern etwas zu sagen hat. Und das macht diese Lektüre so unverwechselbar und relevant. Egal ob Medieninteressierte, Fans oder Neugierige, ungefiltert bietet ehrliche Einblicke, lebensnahe Lehren und unterhaltsame Geschichten, die Mut machen, zu sich selbst zu stehen und Herausforderungen offensiv anzugehen. Wenn Sie unterstützen möchten, Thomas Gottschalk, können Sie das Buch über den Amazon-Link kaufen, den ich in der Podcast-Beschreibung angegeben habe. Lassen Sie mich nach dem Lesen des Buches wissen, was Sie davon halten, und teilen Sie Ihre Gedanken mit. Bis bald.